Es war einmal vor langer Zeit an einem nebelverhangenen Abend in Paris. Ich saß in einem Kino im 14. Arrondissement und ließ mich verzaubern von Philippe Garrels L'Enfant Secret. Lang noch klangen sie in meinem Gedächtnis nach die Klaviernoten von Faton Caen, die die ursprüngliche Reinheit von Garrels Werk so perfekt zum Ausdruck brachten. Nach diesem Abend habe ich keinen einzigen Film von Garrel mehr verpasst und immer besonders auf die Musik geachtet, die so minimalistisch sie war, mich so tief bewegt hatte. Dabei habe ich vieles entdeckt und bin manchem wieder begegnet. Barney Willens Saxophonimprovisation zum strahlenden Schwarz-Weiß in Les Baisers zu Court. John Cales Klavier an einem anderen verlassenen Meeresufer in Schwarz-Weiß. Und später noch einmal John Cale, diesmal mit Orchester, zu den warmen Farben Roms in Un été brûlant. Und natürlich Jean-Claude Vanniers Klavier und Didier Lockwoods Geige zu den schattenhaften Bildern in La Frontière de l'Aube. Und unlängst Jean-Louis Auberts Gitarre in La Jalousie. Doch auch in einer bereits fernscheinenden Zeit, in den 70er Jahren, gab es Musik bei Garrel. Die Berliner Band Ashra Temple in Le Berceau de Cristal. Und natürlich Nico, die Muse, die Inspiration, die Stimme, der existenzielle und musikalische Dreh- und Angelpunkt in Garrels Kino. Als Gesicht und Stimme in den endlosen Wüsten von La Cicatrice Intérieure. Oh, that is my own. Nur mehr noch als Stimme in einem Song von The Velvet Underground und zum Gesicht von Mireille Perrier in Elle a passé tant d'heures sous les sunlight. Noch geisterhafter in den Tränen von Johanna Terstege, der Verkörperung von Nico in J'entends plus la guitare. Und schließlich als anachronistische Reminiszenz an 1969 in Les Amants Réguliers. Und genau deshalb berührt mich die Musik bei Garrel so sehr. Sie ist verbunden mit Menschen, Figuren, Gesichtern, die sie mit ein paar auf die Leinwand geworfenen Noten in ihrer ganzen obskuren Klarheit zum Strahlen bringt. Da ist zunächst der Patriarch, der Vater, Maurice Garrel. Die einstige Lebensgefährtin und jetzige Filmemacherin Brigitte Sy. Die Weggefährten der Anfänge Pierre Clémenti. Natürlich Jean-Pierre Léo. Die unvergessliche Emmanuelle Riva in Liberté la Nuit. Benoît Régent als alter Ego des Regisseurs in J'entends plus la guitare. Il est en prison. Und dann die Musen. Christine Boisson. Catherine Deneuve. Monica Bellucci. Und die junge Generation, Laura Smet.
meine liebe Julia Faure, mit der ich selbst einen Kurzfilm gedreht habe. Clotilde M. Céline Salette. Gesichter, die im Lichte der Musik erstrahlen und meine eigenen inneren Dämonen zum Leben erwecken. J'ai fait plusieurs tentatives de suicide. Nicht zu vergessen Louis Garrel, der Sohn und Erbe dieser Künstlerfamilie, erhöht und erhellt durch die flüchtigen Noten von John Cale. Familie, Kindheit, Kindheit der Kunst und Kunst der Kindheit. Hier derselbe Louis als kleiner Junge mit seinem Vater Philipp, während ein anderer kleiner Junge ein seltsames Kinderlied singt. Je ne peux pas me effrayer. Und die beiden zu Barney Willens Saxophon. In Garrels Filmen ziehen alle Lebensalter vorbei, zur alterslosen Musik von Nico und John Cale. Und schließlich wird Sohn Louis selbst zum Vater. Die Familie. Immer wieder. Durch die Musik bin ich in Philippe Garrels Obsessionen eingetaucht, die irgendwann zwangsläufig zu meinen eigenen wurden. Aber zugleich habe ich ein Anderswo entdeckt, das in seinen Filmen aufscheint. Wenn Catherine Deneuve ein Lied von Damiens spielt, wie in einem Film von Jean Eustache. Wenn der Cirque Romanes unter einem Fenster aufspielt im Mai 68. Wenn Rock erklingt und getanzt wird. Oh ja, auch das passiert bei Garrel. The Kinks in Les Amants Réguliers. The Them in Sauvage Innocence. Dirty Pretty Things in Un été brûlant. Tja, und damit ist alles gesagt über die Musik bei Garrel, dachte ich mir. Aber wie immer dachte ich falsch. Da war dieses italienische Lied, das ich vollkommen vergessen hatte. Es kam aus einer Welt, die Garrel ganz fremd ist und war doch wie für ihn geschaffen. Eine Hypothese tat sich auf, eine Spur, ein neuer Weg. Und wenn Garrels Filme nun diesem sonnendurchfluteten, melancholischen Lied folgten, ich werde es wahrscheinlich nie erfahren, aber die Vorstellung eines von italienischen Canzoni besessenen Garrel gefällt mir. Ihnen etwa nicht? Innamorati quando notte si incontrano lassù. La nuvole bianca un tappeto di stelle e un cielo blu. Poi il sole ci sveglia, ci troviamo qua giù. Una nuova giornata. Tanta voglia di te. Sapere che davvero esisti mi aiuta, mi tira su. Canzoni d'amore, un concerto, la folla.